Dieses Klappenthermostat selbst befindet sich, wie gesagt, im Innenraum des Gerätes. Also wenn man das Gerät öffnet und schaut auf die Rückseite am Gerät, hat man einen weißen Kanal und hinter diesem weißen Kanal ganz unten ist dieses Klappenthermostat verbaut. Das Ganze ist mit einem Stecker zusammengesteckt und diese Rückseite kann man im Prinzip relativ einfach abbauen. Dazu löst man die Schrauben, die hinten an der Rückseite sind. Manchmal sind da noch kleine Kunststoffabdeckungen drüber. Und wenn man die entfernt hat, kann man diesen kompletten Kanal nach vorne wegnehmen und das Klappenthermostat austauschen.